Ich war immer so extrem, habe ich selten am Kastor und bis heute weiß ich nicht, wie du mich ertragen hast. Ich habe meinen starren Kopf bei dir oft durchgesetzt und dich ganz bestimmt in dieser Zeit sehr oft verletzt. Doch heute stehe ich hier und du bist mir noch immer nah. Andere wären längst geflohen und wären dann schon nicht mehr da. Dafür muss man doch verrückt sein, um so stark zu sein. Gegen dich ist meine Liebe unfurchterbar klein. Du, du bist das Letzte, was ich verliehen will.